Einsiedlers Heiliger Abend von Joachim Ringelnatz. Ich habe in den Weihnachtstagen, ich weiß auch warum, mir selbst einen Christbaum geschlagen, der ist ganz verkrüppelt und krumm. Ich bohrte ein Loch in die Diele und steckte ihn da hinein und stellte rings um ihn viele Flaschen Burgunderwein. Und zierte, um Baumschmuck und Lichter zu sparen, ihn abends noch spät mit Löffeln, Gabeln und Trichter und anderem blanken Gerät. Ich kochte zur heiligen Stunde mir Erbsensuppe und Speck und gab meinem fröhlichen Hunde Gulasch und litt seinen Dreck. Und sang aus burgundernder Kehle das Pfannenflickerlied und pries mit bewundernder Seele alles das, was ich mied. Es glimmte petroleumbetrunken später der Lampen dort. Ich saß in Gedanken versunken. Da hat's an der Tür gepocht und pochte wieder und wieder. Es konnte das Christkind sein und klang's nicht wie Weihnachtslieder? Ich aber rief nicht herein. Ich zog mich aus und ging leise zu Bett, ohne Angst, ohne Spott, und dankte auf krumme Weise lallend dem lieben Gott.